Oh Mark! Mach mal was cooles hier! Was soll ich denn cooles machen? Überschlag dich über! Meine Seins! Er sollte was cooles machen! Hahaha Jetzt schillt seine Rieder! Hör deinen Maul! Mach mal was cooles! Hahaha Hör deinen Maul! Hör deinen Maul! M.I.P.? Ja genau... Oh, guck mal geil aus! Boah, sieht gut aus! Jetzt muss es schneller gehen, dann, ey? Ja. Wie fühlen wir es nachher? Den ganzen Tag, oder? Rein, raus, rein, raus! Junge, kriegst du das jetzt hin hier, oder was? Ja, weil du jetzt wirklich den anderen weg bist. Nee, ja, der ist ja kalt genug. Gerne auf dem Denktar. Ja, ja! Ja, ja. Ja, ja, ja. Sein ist, wie schnell fährt. Ja, ja. Ja, ja. Hey Riffy, geh mal wieder runter. So schnell fährst du hier an, du. Oh, oh, oh. Ist das schon Ärger, Alter? Hey. Erste Verbindung. Okay. Fahrerlager, Schrittgeschwindigkeit. Okay. Auf der Strecke könnte man von mir aus Feuer gehen, was er wollte. Okay. Aber hier treiben wir noch kleine Kinder rum. Okay. Kein Problem. Sorry. Sehr geil. Na, noch ein Bier oder was? Oder zwei. Oder zwei. Ja. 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 Okay. Wofür? Wofür? Ja. Okay, das ist klar. Dann verkaufen wir jetzt Teile. Hier kommen ja genug kaputte. Denn das passt auf. Sind die schon alle durch? Dann ist es der erste, wenn ein gutes Angebot kommt. Nehmen wir uns nochmal von der Tanke. Gehen wir rüber und holen uns einen Radler. Mit einem Bierchen machen wir uns einen bunten Pimmel-Party auf dem Parkplatz. Nachdem bist du wieder am Pimmel? Was? Das ist halt ja klar. Wie man mag, ob ich die am Schwanz spiele. Und ob du Sky findest. Nein, grinst. Nein, es grinst immer. Es ist eine Pro-Natur. Also, als du eben an mir vorbeigefahren bist... Ja, genau. Ja, genau. Hört deinen Maul. Jörg, mach mal was cooles. Was? Was? Was du reinmacht? Was mach ich nicht? Ami ist Teile, heil raus. Nee, komm jetzt! Komm wieder zurück! Nein! Komm wieder zurück! Nein! Oh nein! Oh, Marc! Meine Handschuhe, meine Sachen! Oh, Marc! Meine Handschuhe, meine Sachen! Ja! Ihr kommt beide hierher wieder zurück! Ja! Lass den Park stehen! Und dann haut ihr ab! Und ich und Dennis warten dann auf euch! Machen wir jetzt Schambalamba, Alter! Ich mach euch Schambalamba! Ihr beeilt euch, Alter! Ja! Ja! Ich mach euch ganz die Haken! Ich mach mich nicht! Ich mach mich für Schambalamba, Alter! Ich mach mich nicht! Ich mach mich nicht! Ich mach mich nicht! Ich mach mich nicht! Bis zum nächsten Mal.